Wenn ich an mein Bänklein knie, will ein bisslein beten, steht ein Bucklichtmännlein da, fängt als an zu reden. Liebes Kindlein, ach ich bitt, bet fürs Bucklichtmännlein mit. So endet das Volkslied. Und Benjamin fügt hinzu, das Bucklichtmännlein steht da und fragt weiter, der graue Vogt, der von jedwedem Ding den Halbpart des Vergessens einbehielt. Das Bucklichtmännlein, ein Bote aus dem Reich des Vergessens. Nun aber vertritt es uns den Weg in die Zukunft. Es ist unendlich viel Hoffnung da, nur nicht für uns, sagt Kafka.